So, wir sind jetzt bei dem anderen. Ich werde die Kamera erstmal wieder hin stellen und dann werde ich jetzt das gegenüber gleich hier so schräg halten. Aber halt die Spule hat ein bisschen gestunken, aber wir sehen, er läuft immer noch einwandfrei. Dieses Subaru, keine Ahnung, was das ist. Wie gesagt, er läuft immer ohne an so knallen. Boah, die haben die schon taub durch die Vibration hier. Boah. Halt, wenn ich den jetzt zumache. Wow, danke, Luft. Wenn hinten das vorgekommen oder hier, der die Spule kühlt, da ist der Finger jetzt gerade durch die Luft. Ist er wie rausgeflogen, ein bisschen schon. Ja, bis dahin und ciao.